mein erster Irlandbesuch, das war so 78 oder 79, glaube ich. Und da war ich zu Besuch bei einem irischen Trucker. Und dann habe ich so die irischen Bräuche kennengelernt, wo ich dann wirklich diese irische Art, Konzerte zu geben oder mit dem Publikum zu kommunizieren, kennenlernen durfte und wirklich sehr viel dabei gelernt habe. Und dann war ich in Dublin in einem Plattenladen und habe einfach mal so wild geblättert, weil ich hatte ja keine Ahnung sonst noch von, was jetzt da gang und gäbe war in irischer Musik. Und habe dann eine Platte gesehen, oh, das sieht interessant aus, nehme ich mal mit. Make McClancy Live Concert. Und da war ein Song drauf, wo die Leute nachher am Schluss so mitgesummt haben. Du hörst die Leute mitsummen, dann stellen sich bei einem die Nackenhaare hoch und du denkst, boah, was ist denn da los? Und dann ist nach dem Song ungefähr 2-3 Sekunden Totenstille und dann bricht ein Orkan an Applaus los. Das war immer mein Lieblingssong von dieser Doppel-LP. Und ich habe sehr lange gebraucht, um eine Idee zu finden für diesen kölschen Text, wo ich dachte, das muss auch unbedingt mal so auf Kölsch transportiert werden. Das ist wirklich wie so wieder nach Hause kommen, wird ja im Text auch so ein bisschen angedeutet. Und deswegen ist da relativ viel von der Demo auch noch mit drin. Wir haben da also gar nicht viel mehr dran gebastelt, weil wir eben versucht haben, diesen ersten emotionalen Eindruck so echt und authentisch irgendwie wie möglich zu lassen. Und dieser Schlusschor, der ist dann wirklich nochmal so mit der Höhepunkt. Der FM dachte immer an La Montanara, so die Alpengesänge. Ich hatte immer einen Song von Simon & Garfunkel, The Only Living Boy in New York, so im Kopf, wo aber wirklich dieser wortlose Chor einfach nur so dasteht in der Weite des Raumes. Und wenn ich mir das heute noch anhöre, dann habe ich immer dermaßen Gänsehaut. Ein sehr ruhiges Lied, wunderschön, macht Heimweh und ja, ist einfach ein bisschen was zum Träumen. Ja, der Jer von den Galleons, der spielt ja auf dem Song die Tin Whistle, die irische Flöte, hat er uns extra eingespielt und da sind wir auch sehr stolz drauf. Das ist ein alter Freund von der Band Galleon, die wir schon seit wirklich jetzt Jahrzehnten kennen. Dem habe ich gesagt immer, Jer, hast du nicht Lust, bei dem Song eine irische Flöte zu spielen? Und dann haben wir auch noch einen richtigen Ire mit auf der Platte. Und das gehört sich so, weil das ist ein irisches Lied. Und er hat gesagt, direkt machen wir. Und jetzt ist Jer Walsh mit der irischen Flöte auf dieser Nummer drauf. Und wir sind total stolz, dass wir so eine schöne Aufnahme zustande gebracht haben. In Gedanken bin ich immer bei dir.